Was? Hä? Wie? Schweizerdeutsch! Hallo und herzlich willkommen zu einer neuen Folge von Was, hä, wie Schweizerdeutsch. Heute ist schon Folge 7 und es geht um noch mehr wichtige Alltagsnomen. Starten wir doch gleich mit der Liste der heutigen Nomen. Ich lese wie letztes Mal immer drei auf Hochdeutsch und dann drei auf Schweizerdeutsch vor. Der Stift, das Buch, der Schlüssel, der Stift, das Buch, der Schlüssel. Die Tasche, die Jacke, das Wasser, Tasche, die Jacke, das Wasser. Die Milch, der Teller, die Gabel, die Milch, der Teller, die Gabel. Das Auto, die Straße, das Haus, das Auto, die Straße, das Haus. Die Lampe, der Computer, die Schule, die Lampe, der Computer, die Schule. Kommen wir zu den ersten drei Nomen, die wir uns genauer anschauen, nämlich Stift, Buch und Schlüssel. Der Stift, kannst du mir den Stift geben? Das Buch, ich lies es Buch. Der Schlüssel, wo ist der Schlüssel? Kommen wir zu Tasche, Jacke und Wasser. Die Tasche, Tasche, ich nehme Tasche mit. Die Jacke, ich ziehe die Jacke an. Das Wasser, ich trinke es Wasser. Auf der nächsten Folie sind folgende Nomen: Milch, Teller und Gabel. Die Milch, ich trinke die Milch. Der Teller, stell den Teller auf den Tisch. Die Gabel, hast du eine Gabel für mich? Die zweitletzten Nomen, die wir heute durchnehmen, sind Auto, Straße und Haus. Das Auto, wir fahren mit dem Auto. Die Straße, wir laufen durch die Straße. Und das Haus, ich gang ins Haus. Und wie immer, hört euch das mehrmals an im besten Falle, dann lernt ihr es mehr, lest mit. Und vielleicht hört euch die Folge in einer Woche nochmals an, damit ihr euch diese Wörter wirklich einprägt, weil sonst sind sie nach einer Stunde vielleicht schon wieder weg oder nach einem Tag. Und ihr wollt ja Schweizerdeutsch lernen, deshalb hört ihr ja diesen Podcast wahrscheinlich. Kommen wir zu den letzten Nomen, nämlich Lampe, Computer und Schule. Die Lampe macht Lampe an. Der Computer, ich schaff am Computer. Die Schule, ich gang in die Schule. Und nun habe ich auf der nächsten Folie noch etwas ganz Spezielles für euch, nämlich Trommelwirbel. Mein Buch ist da! Und ja, tatsächlich, mein Buch Big Dreams, Big Travel ist erschienen. Und das freut mich sehr. Und ihr könnt es auch jetzt schon online kaufen. Der Link ist in der Beschreibung. Und ich glaube, es weiß jeder, wie eine Bestellung geht. Aber nur zum es euch einprägen, zeige ich es euch nochmals. Ihr klickt da auf in den Warenkorb hinzufügen, dann auf zum Warenkorb und dann auf kaufen. So, jetzt wisst ihr es ganz sicher. Wenn ihr aber das E-Book wollt und nicht das reguläre Buch, dann müsst ihr noch so circa eine Woche, circa bis Black Friday warten und dann sollte das auch veröffentlicht werden. Und ich habe noch etwas ganz Tolles für euch, denn das E-Book hat bis zu einem Monat nach Veröffentlichung noch einen Franken Rabatt oder wenn ihr in Deutschland wohnt, einen Euro Rabatt. Denn es kostet dann in diesem Monat anstatt 5,99 nur 4,99. Und das ist auch sehr, sehr günstig für ein E-Book. Ich glaube, die meisten E-Books kosten so 10 Franken oder 10 Euro. Auf jeden Fall diese, die ich lese. Aber ich fand es einen fairen Preis, da mein Buch auch nur 94 Seiten hat und dann ist es schon sehr kurz und dann habe ich halt auch den Preis dementsprechend ein bisschen runtergeschraubt. Ja, Ansonsten kommen wir schon zum Ende. Und wie immer sage ich euch, Podcast abonnieren, Like da lassen, Glocke aktivieren und wenn ihr auf Spotify hört, noch mit den Sternen den Podcast bewerten. Am besten 5 Sterne. Und ansonsten sage ich euch wirklich Tschüss, bis zum nächsten Mal. Was? Hä? Wie? Schweizerdeutsch.